Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Leider hat es am Donnerstag mit dem Stream nicht geklappt, weil mein beschissene Elgato Aufnahmedings bumsi kaputt gegangen ist. Aber ich habe mir schon ein neues geholt und wegen dem streamen wir jetzt Brelegant am 7.7. am 7. Das ist die perfekte Schnapszahl, das wird uns unglaublich viel Glück bringen. Die Situation ist folgende: Wir haben 12 Punkte, wir haben noch 5 Spiele und wir müssen mindestens 4 Punkte holen, damit wir können aufsteigen können. Optimal wären natürlich 7 Punkte, weil dann würden wir den verdammten Titel gewinnen. Im Team ändere ich gar nichts, das machen wir dann am Donnerstag im Livestream gerade zusammen. Aber falls ihr Vorschläge habt, schreibt sie bitte wie immer in den Kommentar, weil dann schaue ich mir das schon mal an und kann mich ein bisschen vorbereiten. Ich komme nicht raus. Was ist das für ein Team? Warum spielt da der Neymar in der Mitte? Yes, wir spielen daheim! Ohne Scheiß, ich bin übermotiviert heute. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass das eine gute Session gibt. Wenn wir es irgendwie ankriegen, dass der Schüler den Stock aus dem Arsch nimmt und mal da ein bisschen von da attackieren und ein bisschen Power gibt, dann kommt das schon gut. So, jetzt schieß! Oh! Jetzt wollen wir mal am Schürrle seine Dribble-Skills sehen. Wollen wir's? Yes, Schürrle! Yes! Motherfucker! Genau für das haben wir das Schürrle eingekauft. Yes, look, so eine kleine Körpertäuschung, zack! Und dann einfach ins rechte Eckli. So macht man das! So macht man Goal! Super Mario Götze! Und jetzt auf Embolo. Jetzt, Embolo, zieh mal rein. Yes. Oh, das gibt ein Foul. Wieso gibt das kein Foul? Das ist doch mindestens eine rote Karte und ein Penalty. Was für ein Bätzli. Und jetzt? Komm! Oh! Und geht weiterleiten. Jawohl. Jawohl. Und jetzt können wir auch reinziehen. Und hier durch. Und jetzt machen. 2-0. Yes! Der André Schürrle ist völlig am Aufdrehen. Schau mal. Es ist einfach nur schön. Ich glaube, besser kannst du das Goal gar nicht machen. Ich habe es angesagt, sobald wir im 16. waren. Schau jetzt dann, schau jetzt dann, schau jetzt dann, schau jetzt dann. Yes, er ist durch, er ist durch. Komm, Embolo, mach's 3-0. Yeah! Genau so muss FIFA laufen. Schau mal, einfach schön, einfach schön. Ich glaube, wir haben ein fucking Rage Quit. Ich glaube, wir haben ein fucking Rage Quit. Er ist raus. Oh, wenn das Game nicht zählt, dann bin ich richtig hässig. Schau mal, Schürrle und Rodriguez, eine Hammerwertung. Ich finde, die haben wirklich solid zusammengespielt. Geben wir die Punkte! Uns fehlt noch genau ein Punkt und wir sind aufgestiegen. Okay, italienische Liga, aber so krank sieht es jetzt auch nicht aus. Könnte dafür sprechen, dass es gut spielt. Aber ich bin heute zuversichtlich und motiviert. Der Jodelclub Martin schafft das. Wir spielen schon wieder daheim. Wie gut ist das eigentlich? Schön, Mario Götze. Embolo und rein. Yes! Schau mal! Simpel, einfach. Mehr brauchen wir gar nicht. Was hat er für Haar? Okay. Der Mario Götze muss jetzt auch ein bisschen ins Game kommen. Oh, schön, schön, schön. So, sehr gut. Sehr gut, zieh rein. Und machen, machen. Nein, wieso lässt du den Ball noch nicht? Jetzt aber! What the fuck? Wieso machst du das Goal nicht? Hat er irgendwie zwei Tomaten auf den Augen gehabt? Xhaka, das kannst du besser. Oh, yes. Komm, Embolo. Schieß! Jo, es ist okay, aber dass es abprallt vom Goal, ist schon nicht so geil. Ah, jetzt müssen wir gerade den Hattrick machen mit dem Embolo, dass wir das Game auch garantiert gewinnen. Götze! Und oh, dass der Goalie da rausgefischt hat, ist das 7., 8., 9. Weltwunder. Das gibt doch verdammt nochmal rot. Stellt den Keeper zu und jetzt gibt's ein Goal. Jetzt gibt's ein Goal ab dieser Standardsituation. Oh! Und grad nochmal, komm grad nochmal, komm grad nochmal. Oh, was? Wie gehen die nicht rein? Ich sehe es genau. Komm jetzt, der geht einfach rein. Verdammte Scheiße, wieso gehen die huren Eckbälle nicht rein? Und jetzt ist der Offside. Jetzt komm, Schürrle. Der Goalie. Ich glaube, die Statistik sagt einfach alles. Ah, Schär, komm jetzt, Schär, zeig, was du kannst. Yes! Was für eine fucking nice, geile Verteidigung. Ohne Spaß. Nein, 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 nein. Fuck, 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 fuck! Die laufen euch selber um, ihr huren Deppen. Was macht ihr? Yes, komm! Das nennst du einen Schuss, Bellarabi! Sorry, aber du kannst auch einfach mit einem Mähdrescher auf den verdammten Ball einprügeln und du machst bessere Schüsse. Oh, Sommer! Oh, fuck, bist du ein geiler Scheiß-Pisser, Sommer! Ja, Delgado, schön. Komm, machen. Nope. Oh! Komm! Seit wann schiessen die alle, als hätten sie verdammte Schneeschuhe an? Wir dürfen das Goal nicht bekommen. Wir brauchen die volle fucking Punktzahl! Weg! Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft! Wir haben noch drei Spiele und ich muss nur einen verdammten Punkt holen. Wie sieht das Team aus, das gegen uns wird verlieren? Hey, das ist ein mega geiles Team mit dem Eto'o und dem Sneijder. Wir wollen den Titel. Da hat ein türkisches Team und der Mehmet Ildiras tut das Ganze pfeifen. Es ist brutal am Stocken, das regt mich jetzt schon auf. Schau mal, wie das stockt! Irgendwie befürchte ich, dass das eher ein langweiliges Spiel wird werden, weil er spielt defensiv und so Spaß. Ich glaube, das ist so ein Gegner, wo man mit Pässli etwas reissen. Aber jetzt machen wir einfach mal ein Flänkchen. Komm, komm, Embolo, komm, Embolo. Alter, der ist einfach am falschen Punkt. Wieso steht der dort im Kraut draussen? Kann bitte irgendjemand meiner Mannschaft sagen, dass wir hier in der Türkei nicht gekommen sind zum Ferien machen? Verdammte Scheiße. Ah, Scheiße. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Schiess, Embolo! Irgendwie sieht es gerade hoffnungslos aus, weil von mir sind ziemlich viel weit vorne und der geht verdammt nochmal fast rein! Schürrle, Messi, komm, jetzt mach's 1-1. Mach's fucking 1-1! Yes! Schau mal, er kämpft sich so schön durch und wenn du Freiraum hast und andere Schürrle heisst, dann machst du die Goal auch! Jetzt hast du versaut, weil der Embolo weiss schon, was er macht. Der kann nämlich einfach reinziehen. Und dann macht er noch so einen Trickli. Und dann gibt's ein fucking Penalty! Das ist doch weggedrückt vom Ball! Noch 6 Minuten! Yes! Wir haben den Titel! Tatsächlich! Wieder der fucking Titel geholt! Und fett, fett, fett Cash gibt's auch! Wir sind in der Division 5, es ist soweit. Wir haben 8497 Münzen. Livestream am 7.7. am 7. Und dann steigen wir gerade nochmal auf. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Yes! Also gut. Und die blöden Scheißvögel werden jetzt eure Brüder da müssen umbringen. Also, nice! Schau mal! Was macht jetzt der Kevin schon wieder da? Hau jetzt ab, die will ich nicht mehr. Jetzt wollen wir mal schauen, wie fest dass man die Steinschleuder aufziehen kann. Es gibt kein Limit, um die Steinschleudern aufzuziehen. Los! Was willst denn du, du blöder Kevin? Jetzt lass mich doch in Ruhe. Ich will mein eigenes Level designen und nicht abhängig sein von deiner Norm. Schau, da ist er schon wieder!